Herzlich Willkommen, dann wollen wir mal zu spüren. Ja, ich bin selber schon aufgeregt. Habt ihr Angst? Die Männer haben immer Angst, wenn eine Frau am Steuer sitzt. Das ist normal. Ich hab von Technik keine Ahnung. Ich sitze hier eigentlich nur, weil ich den Mann kennenlernen möchte. Hallo? Oh, keine Angst. Ich pasche für jetzt. Alle elf Minuten verliebt sich jemand. Bestimmt gar nicht. Bin seit elf Monaten bei der Räuberwande. Nix tut sich. Achtung, fertig. Massage. Das ist ein Beruhigungsspritzchen. Ja, jetzt geht's los. Flieg nicht so, mein kleiner Freund. Die Sonne brennt, der du bin heiß. Jetzt, Achtung, ready, steady. Und tschüss. Da, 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 da. Und weil wir Männer an Bord haben, die noch keinen Alkohol getrunken haben, starten wir jetzt unseren 40-Meter-Fall. Achtung, fertig. Jetzt geht's einmal um die Welt. Einmal um die Welt. Einfach bleiben, wo es uns gefällt. Die ganze Sammler ist für morgen erwacht. Und genieße die Glas, unseren Sternenfeld. Jo, dann genießt es mal. Denn das, meine Lieben, das ist der angenehme Teil der Reise. Ach, Moment. Kleine Korrektur an dieser Stelle. Das, meine Lieben, das war der angenehme Teil der Reise. Achtung, fertig. Ja, Moment. Das war noch nicht so ganz Viva Las Vegas. Das, meine Lieben, war Viva Vattenscheid. Ihr braucht euch die Haare noch nicht zu sortieren. Wir sind noch nicht fertig. Ich hoffe, ihr habt Thrombose-Strümpfe an. Das wird ein langer Flug. Dieser Weg wird kein leichter sein. Dieser Weg wird steinig und schwer. Ich hoffe, ihr habt Alkohol getrunken. Dann ist der Turm doppelt so hoch. Und ich bin wunderschön. Hören Sie auf zu lachen. Frechheit, raus. Dann wollen wir mal Achtung, fertig. No mercy anymore. Jetzt, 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 ready to fly. Der höchste von uns alle. 85 Meter und ab geht da. Servus, Sie Wahlen. Dann wollen wir mal. Gib Ketsche. Von Gott. To, to anyone I please I want to get away I wanna fly away Yeah, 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 yeah I want to get away I wanna fly away Ja, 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 ja. 85 Meter hohe Wanne, Donner Knispel, mein lieber Kakuschinski. Ja, jetzt merkt er wieder, ne? Hier, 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 hier. Merkt er wieder, was er gemacht hat? Ich weiß, wie ihr euch jetzt fühlt. Ich weiß es. Ich kenne das Gefühl, wenn man plötzlich erkennt, man hat einen Fehler gemacht. Ich habe das Gefühl damals auch gehabt, als ich geheiratet habe. Dann mit dem Verheiratet sein, habe ich schon lange wieder rückgängig gemacht. Aber für euch gilt, no way out anymore. The point of no return, shit happens and no's. I got a hangover, oh. Ihr habt den Hangover, oh. Oh, oh. Hanteen Alta Yitz and Leben Lang. Sorry for these.